Ciao zusammen. Salut. Salut. Gehen wir doch gerade ins Wohnzimmer, würde ich meinen, hä? Ja. Macht am meisten Sinn. Ja, voll. Hoi, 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 Salut, hoi. Salut. Salut, salut. Also, können wir folgen? Also, schön sind ihr da, Jungs. Habt ihr, jetzt aus sind ihr durstig, habt ihr Hunger? Ich wäre eigentlich versorgt, ich weiß nicht, ob die anderen etwas wollen. Ich will gerne etwas trinken, Bro. Brüder, ich möchte Was ist kein die schlechter Alpha? Gastgeber sein, aber wie du gehört hast, sind wir ein 54. bisschen unter Zeitdruck. Oh, wie sieht es aus? Was hast du für einen Vorschlag für mich, Brüder? Ja gut, ist mit der Drangheta so schlimm jetzt gerade, oder was? Bro, wir haben Krieg. Haben wir Krieg jetzt? Ne? Ja. Ja, ich habe gestern etwas gehört von einem Amok, irgendwie sind euch angeschossen oder irgendwie so etwas. Nein, vor der Amok nicht, Bro. Wir haben sie gestürmt gehabt, aus verschiedenen Gründen, die passiert sind. Und dann haben sie hinterhältig bei uns am Anwesen gewartet. Und jetzt schauen wir, wie da effektiv ausgeht. Okay. Dann nehme ich an, dann geht's um Dings, um die Dakar-Route. Das ist eure Sache. Wenn ihr die AK-Route holt, wären wir vielleicht gar nicht so. Würde ich eigentlich sogar noch gut finden. Ja, nice. Wie Weil, sieht's aus? Dann, Leo, dann können wir mal zusammenhocken und die Preise machen, weil mit der Drangheta geht das irgendwie nicht. Wir da ein bisschen zusammen können eine Preisgestaltung machen. Richtig. Was ich noch froh wäre, es wird so sein, dass es, ich weiß nicht, ob ihr das mitbekommen mit der Geldwäschroute, wie sie vergeben worden ist. Das wird genau gleich mit der AK-Route laufen jetzt. Falls ihr noch Boxen, L-Box an Lager habt, wäre ich froh, wenn ihr die nicht so gut verarbeitet momentan, sondern mir die abholen. Weißt du, was ich meine? Weil es geht effektiv um L-Boxen, wer am meisten hat, und diesbezüglich würden wir euch da entgegenkommen, wenn ihr uns da entgegenkommt. Weißt du, was ich meine? Du willst mir die L-Boxen abkaufen, oder was? Oder gibst du mir dann AKs? Oder? Ich gebe dir von diesen Boxen AKs, Bro. Ja. Das erste Angebot an sich wäre auf jeden Fall etwa 300K. Aber da können wir sicher noch miteinander reden. Gut, Weißt du, das was ich wäre jetzt mal zu eurer Sache, das mit der Drangheta. Ja, richtig, ja. Ja, da können wir auf jeden Fall. Also ich werde es mit meinen Jungs noch anschauen. Ich fasse mich jetzt ein bisschen kurz, oder, weil ich im Zeitdruck bin. Ich habe mit dem Giovanni geredet von der SCU. Dass halt jetzt das nicht geht, dass jetzt die da sich alles nehmen und bla bla bla. Ja, genau, mit dem Giovanni ist alles angeredet. Mit dem Giovanni habe ich auch geredet. Ich habe gesagt, wir reden noch mit dir. Dass wir dann halt mal zu dritt anhocken und schauen, wie wir das Problem lösen. Richtig, ja, das können wir sicherlich heute später am Abend nochmal anschauen. Ich weiß nicht, wie fern du rum bist. Aber mit dem Ich Giovanni bin bin ich sicher auch zusammengehockt, ja. Okay. Also hat er schon mit dir geredet? Richtig, genau. Ja genau, dass wir eigentlich zusammenhocken und schauen, wie wir das Problem noch lösen. Und dann schaue ich, wie ich dir kann helfen mit der Drangheta. Ja, Dann schauen wir, wie das genau läuft, ja. Ja, voll. Wie wir das am besten machen. Ja, easy. Ja gut, ich wollte dich nicht stressen, wenn du so Nein, Bro, alles gut, alles gut. Dass wir halt aufpassen müssen, das habe ich am Giovanni schon gesagt, ist halt Drittpartei. Ja, also, ja, es kommt halt darauf an, wie wir es machen, oder? Es gibt ja schon Lösungen. Genau. Da bin ich mal sehr gespannt, weil grundsätzlich sind wir offen für gute Ansätze. Weißt du, was ich meine? Und dass da jemand kommt, in dem Sinne in einer Woche alles fordert, nur weil sie das Gefühl haben, die müssen die Eier schleifen, Bro, dass mit dem komme ich im Prinzip gar nicht klar, weißt du, was ich meine? Ja, voll. Und gut, also P2K darf man auf jeden Fall nicht unterschätzen. Aber Und das sicher nicht, das Aber sicher es nicht, aber wird jetzt Zeit, dass wir mal ein bisschen Gegenwind bekommen. Richtig. Weil bis jetzt haben wir sie auch agieren lassen. Weißt du, was ich meine? Und nachdem das mit dem Drangheta auf jeden Fall geklärt ist, schauen wir das auf jeden Fall nochmal ganz genau an. Okay. Alles klar. Gut, dann Jungs, ich möchte euch nicht vertreiben, ich will auch nicht, dass es so überkommt, Bro, aber wir haben Ja, wirklich Bro, Zeitdruck. lass dich nicht verschiessen, gell? Nein, sicher nicht. Also Jungs, ich schaue es auf jeden Fall heute nochmal an. Wenn du Busi zum Brauchen brauchst, kommst du zu mir, gell? Wenn du sonst irgendwie helfen sollst, mit mir, gell? Geile Sicht, danke dir. Muschi, wo läufst du an? Hey, Tyrik. Ja. Hinten. Hab ich da hinten. Bist du gerade das vierte im Auto? Weißt du, wie ich meine? Ja, Was meinst du? Bist du gerade das vierte im Auto? Ja, wir sind das vierte. Ja, könnt ihr vielleicht Johanna schnell holen beim Strand? Ja, sie haben mir eben angerufen gehabt. Wir müssen das vierte gerade. Ja, easy. Oder mit dem M5 da rein, sonst. Ja, Was ist, Reini? Egal. Ich schau schon. Alles klar. Easy. Eric, Aber schön, grundsätzlich. Vergiss nicht, die Schätzchen.